Kleiner, ganz, ganz kurzer, oder ich hoffe kurzer Real Talk zum Thema Alkohol, ja, zum Thema Alkohol, wie ich dazu stehe. Ich trinke keinen Alkohol. Also ich habe noch nie Alkohol getrunken, habe irgendwie keinen Bock damit anzufangen. Ich habe irgendwie mir mal gesehen, ich trinke keinen Alkohol und ich habe keinen Bock auf Alkohol, weil ich irgendwie das Ganze nicht fühle, Alkohol zu trinken und so. Vielleicht auch, wie ich mal erwachsene Leute gesehen, wenn ich so 13, 14 war, habe ich erwachsene Leute gesehen, die komplett besoffen waren, und ich konnte nicht mehr mit ihnen so reden, wie wenn ich mit ihnen reden konnte, wenn sie nicht besoffen waren. Es ist vielleicht ein banales Ereignis und so, aber in dem Moment habe ich mir wahrscheinlich so gesehen, ich habe keinen Bock, selber auch Alkohol zu trinken. Ja, aber schon mal ist gesehen, ich habe absolut kein Problem mit Leuten, die Alkohol trinken. Es ist mir egal, wenn die Leute Alkohol trinken. Ich habe einfach von mir selber gesehen, ich habe keinen Bock auf Alkohol. Oder ich habe selber gar keinen Bock gehabt auf Alkohol trinken und irgendwie nicht Lust, einmal damit anzufangen. Irgendwie will ich auch gar nicht das Gefühl haben, dass es mir etwas bringt und dass ich damit irgendwie an Partys cool überkomme oder lockerer bin an Partys oder irgendwie. Ich habe dafür irgendwie gar keinen Mehrwert gesehen. Also wirklich keinen Mehrwert gesehen, von mir selber auch Alkohol zu trinken. Darum habe ich nie damit angefangen und irgendwie auch gar keinen Bock, jetzt noch mit Alkohol trinken anzufangen. Obwohl es hier, wo ich wohne, im Freiburger Oberland oder im Oberland von dem Kanton hier, gang und gäbe ist, auch im Wochenende mal einfach der ein oder andere zu saufen und Party zu machen. Und generell bin ich nicht so der Typ für Party. Kann man jetzt vielleicht auch sagen, ja, du gehst nie an Partys oder du gehst nicht oft an Partys, weil du selber auch nicht Alkohol trinkst und weil es dir nein, gar nicht juckt, Alkohol zu trinken. Oder weil du nicht willst, Alkohol trinken, gehst du nicht in die Partys und dann willst du auch nicht mit diesen Leuten abhängen. Vielleicht ein bisschen. Aber irgendwie habe ich nicht Lust, auf die Partys zu gehen, wo es darum geht, einfach zu saufen und Alkohol zu trinken. Sehe ich nicht so ein, aber ich habe wirklich absolut kein Problem mit den Leuten, die das machen. Die das lustig finden, die das cool finden. Machen das nur. Ich finde es nur ein bisschen scheiße, wenn es eigentlich nur darum geht, um zu saufen. Weil, wenn es nur darum geht, um getrunken zu haben. Das finde ich auch nicht so geil, weil es geht gar nicht mehr so um Spaß haben untereinander oder so, sondern es geht mehr um zu saufen, einfach um, dass man gesoffen hat. Genau, ich finde ihn irgendwie nicht so geil und man kann auch mit Leuten, die Alkohol trinken, noch viel anfangen, bis zu einem gewissen Typ, bis was sie dann halt besoffen sind, dann ist es irgendwie nicht mehr geil und darum, wenn ich mal Partys gehe und wenn ich mal ein Fest sollte gehen, dann bleibe ich nur so lange, bis die Leute nein, komplett besoffen sind, dann ist es nicht mehr interessant und nicht mehr witzig, finde ich. Und ja, darum halte ich eigentlich nicht so viel von Alkohol. Jemand hat es vorhin geschrieben im Chat, Alkohol müsste ab 18 sein. Eigentlich im Grunde genommen finde ich auch, dass Alkohol ab 18 müsste sein. Dass Alkohol nicht sollte, auch Bier eigentlich nicht unter 16 sollte verkauft kommen. Aber es genau so gesehen ist mit dem Röken, also mit Zigaretten. Man kann auch mit Alkohol in eine soziale Krise einstürzen. Rauchen im Gegensatz oder Röken oder eben Zigaretten oder so, das finde ich sowieso das Dümmste. Also das checke ich überhaupt nicht. Also das checken auch die Leute nicht, die rauchen. Das checke ich wirklich nicht. Alkohol noch gerade so okay, aber auch nicht. Eigentlich auch nicht so. Aber Rauchen ist sowas noch viel schlimmer, weil hier Alkohol ist, hier so, hier. Das ist Rauchen hier ohne, hier, wirklich hier ohne. Ich verstehe es. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht, wieso Alkohol ist immer okay. Alkohol ist vielleicht in gewissen Momenten schlimmer und so, aber irgendwie verstehe ich es nicht, wieso, wo man das macht, sich das einzuziehen. Es bringt absolut nichts und ich habe das Gefühl, es ist oft eine psychologische Sache, das mit dem Stress reduzieren. Und einfach so zurück und ich verstehe es wirklich nicht, wieso wo man sich so die Lunge kaputt macht, das Krebsrisiko extrem tut steigern. Ich verstehe es nicht. Und ich habe das Gefühl, die heutige Jugend versteht es auch nicht so, obwohl wo die heutigen Jungen, die jetzt jung sind, habe ich das Gefühl, da kommen mehr Leute und das verstehe ich auch nicht. Sind die dumm oder was? Also ganz ehrlich. Ah, die heutige Jugend, manchmal schon bei gewissen Leuten, die ich so in der Stadt und so immer sehe, habe ich auch manchmal das Gefühl, das ist alles verloren. Obwohl, ich bin ja auch erst 13, also ich bin erst knackige 13 Jahre alt oder so, ja. Nee, aber manchmal habe ich das Gefühl, ich bin auch noch ein junger Dude, aber manchmal habe ich das Gefühl, Auf was für einem Film sind die Leute? Ja, keine Ahnung. Rauchen, Alkohol. Eigentlich finde ich scheiße, aber eigentlich auch, wenn die Leute es wollen machen, machen sie einfach. Machen es ist okay, aber ich habe keinen Bock drauf. Und Alkohol ist noch eher mir egal. Genau. Ja, ich finde, es sollte ab 18 sein Minimum oder komplett nicht mehr rauchen. Scheiße, das bringt nichts. Und es ist noch so teuer dazu. Man kann so viele geile Sachen, geiles zu essen, geiles Equipment für YouTube-Videos zu machen oder andere Sachen im Leben. Gute Sachen im Leben. Spenden. Ja. Noch zusammenfassend zum Thema Rauch und so. Ich finde es nicht geil und ich bin überhaupt nicht der Fan vom Rauch, vom Kiff und so. Bin ich nicht so der Fan. Wenn es andere Leute machen, ist mir es eigentlich noch okay. Beim Rauchen verstehe ich es nicht, beim Alkohol macht nur, aber in Maßen und nicht jedes Wochenende oder regelmäßig saufen und die Biere füllen. Sehe ich nicht ein. Sehe ich nicht ein, aber im Endeffekt macht nur, ist euer Körper, aber ich fühle nicht wirklich nicht.